Lesung aus dem Buch Jesaja Steh auf, werde Licht, Jerusalem, denn es kommt dein Licht, und die Herrlichkeit des Herrn geht strahlend auf über dir. Denn siehe, Finsternis bedeckt die Erde und dunkel die Völker, doch über dir geht strahlend der Herr auf, seine Herrlichkeit erscheint über dir. Nationen wandern zu deinem Licht und Könige zu deinem strahlenden Glanz. Erhebe deine Augen ringsum und sieh, sie alle versammeln sich, kommen zu dir. Deine Söhne kommen von fern, deine Töchter werden auf der Hüfte sicher getragen. Da wirst du schauen und strahlen, dein Herz wird erbeben und sich weiten, denn die Fülle des Meeres wendet sich dir zu. Der Reichtum der Nationen kommt zu dir, eine Menge von Kamelen bedeckt dich. Hengste aus Midian und Eva, aus Saba kommen sie alle. Gold und Weihrauch bringen sie und verkünden die Ruhmestaten des Herrn. Von D 1 3 2 3 2 3